Hallo mitenand, da ist X2019. Ich begrüße euch zum Let's Play Minecraft. Besser gesagt, ich spiele es jetzt nie mehr. Nein, voll easy, wir machen weiter. Ich kann euch nur zeigen, der Green Ray X5, eben, er macht immer mehr Texture Packs. Er hat wieder ein neues gemacht. Und ja, ich finde es halt noch geil. Schau das, finde ich jetzt viel stylischer. Vorher noch so Stein gehabt. Genial. Gut, was ist alles neu? Ich weiss es ehrlich gesagt selber nicht mehr. Nein, ich habe es schon länger bekommen und schon länger nicht mehr aufgenommen. Ui, jetzt habe ich grad tierische Lags. Leck du mir am Job. Okay, es geht. Ja, ich habe schon länger nicht mehr gespielt. Mir ist jetzt Mittwoch, der 2. November. Eben, und ich habe mich gefragt, wo all die Hühner sind. Ich habe es auch wieder gefunden. Ist langsam langweilig, passiert mir immer den gleichen Fehler. He? Ich habe es extra mit Fackeln markiert, bin da stehen geblieben und alles. Wir kommen nachher dazu. Was ist neu? Eben, ich habe da einen Rand bekommen. Er könnte irgendwie... Hell ist es ein bisschen strange. Da einfach noch dunkler. Weißt du, ein bisschen breiter und ein bisschen dunkler und ich weiss doch auch noch nicht, aber so wie da, weißt du, was ich meine? Die Abgrenzung eigentlich wiederholen. Oder ein bisschen dünner. So. Ja, ich weiss doch auch nicht. Probier's ein bisschen rum. Aber wäre geil. Dann, sonst weiss ich nur noch etwas, und das ist fast das Wichtigste. Ich bin schon lange am Rumschauen, aber es geht nicht. Ja gut, gehen wir zu diesen vielen Hühnern, aber die haben schon Geld. So. Ja, schaut mal an, da unten hocken sie wieder, die Siechen. Ich habe keine Ahnung, wie die da runtergekommen sind. Und da sehen wir's. Ich habe Geld gefunden. Hä? Ich hab gedacht, es sind viel mehr. Ah Mist, ja nein. Ich hab gedacht, das ist das grosse Lager wieder, weißt du, von denen, wie das letzte Mal. Aber anscheinend doch nicht, es sind doch ur viel gestorben. Ja, kommen wir mal rauf hier. Eben, schaut mal an. Ich habe Geld. Ich kann Geld umrühren. Der Ton stimmt leider noch nicht. Ich weiss nicht, ob er das noch herbringt. Der macht es auf jeden Fall. Und ich kann jetzt Geld umrühren, weißt du, so wie ein I'm rich, bitch. So voll geil. So ein bisschen rumpimpen. Aber eben, ich würde gerne mehr Geld haben. Ich will Geld. Hühner, gib mir Geld. Hühner, gib mir Geld. Ich kann nicht mal rumgumpen, weil die Decke ist zu niedrig. Da kann ich gumpen. Hühner, gib mir Geld. Hühner, gib mir Geld. Hey, ich bin arm. So arm. Ja, und das Wichtigste natürlich, ihr könnt das runterladen. Er hat es schon reingeschrieben bei meinen Comments irgendwo. Aber ich werde das jetzt ab diesem Part auch wiederholen und schreibe das immer rein. So, er hat eine Homepage gemacht und dort drauf ist immer die neueste Version, wo ihr selber auch könnt schauen könnt und das gleiche Texture Pack wie ich habe. Muss schon geil sein, das gleiche Texture Pack wie ich. Ich bin noch angefragt worden, um die Karte, also den Save weiterzugeben. Das mache ich natürlich. Und ich frage euch gerade jetzt, wollt ihr das von der alten Welt auch? Ja, okay. Nein, ich weiss es nicht. Schreibt mir doch das bitte in die Comments, ob ihr die alte Welt auch noch wollt, aus dem Part Staffel 1. Dann kann ich das irgendwo einbauen. Ich weiss nicht, wahrscheinlich so beim Part 50 oder so. Und ich bin mir schwer am Überlegen, dann wirklich Pause machen. Ich habe zwar gedacht, ich mache noch weiter, aber in letzter Zeit habe ich eben keine Zeit mehr so gehabt und nicht so Lust gehabt. Half-Life, mein Laufwerk, wo ich meine gerenderten Filme eigentlich abspeichere, ist jetzt auch voll. Und ich habe so viele Half-Life-Parts, Leute. Ich muss unbedingt mehr von dem hochladen. Also sind wir nicht böse, wenn mal eine Minecraft-Folge ausfällt. Ich muss meine Festplatte wieder leer bekommen. Ein bisschen Limbo liegt auch noch rum und auf meinem Channel habe ich die neuesten Wunschprojekte von mir, also wo alles eigentlich nur Ideen sind. Ich weiss nicht, was zuerst kommt. Als allererstes, wenn Half-Life oder Black and White fertig ist, natürlich das Jedi Outcast. Sieht der geil aus oder ist das ein Lame? Hm, ich weiss nicht. Zuerst kommt das Jedi Outcast und ich freue mich tierisch auf das. Ich habe jetzt schon Lust zum Spielen, aber ich will's möglichst blind spielen. Ich habe einfach mal geschaut, wie schwer ist es denn, und ich spiele es auf leicht, weil ich einfach, ja, weil ich nicht zu viel will failen und das, ja, wisst ihr, was ich meine. Jetzt gerade bin ich nur blöd am Rumlaufen und euch die Neuigkeiten erzählen. Gunpowder. Das will ich eben eigentlich suchen. Aber ich sehe so keine Viecher, wie schon im letzten Part, sorry. Ich mache immer wieder ein bisschen das Gleiche, ich weiss. Ich habe gerade keine Idee, was man könnte machen. Da pirscht sich einer an. Voll fail. Aber ja, gegen Bogenschützen geht man am besten mit Nahkämpfen vor, das ist ganz klar. Jetzt hat mir meine Säulenkonstruktion gleich nur noch einen Nachteil beschafft. Egal, der soll dort unten verrecken. Ich habe Angst vor einem Creeper, der runterkommt. Wo bin ich gsi? Jedi Outcast, eben, ich will das unbedingt spielen. Nein, ich weiß nicht mehr. Was ich will machen in Minecraft, eben, mir gehen so die Ideen aus, so. Was soll ich mit euch machen? Was wollt ihr? Was habt ihr Lust? Soll ich mehr in die Minen runtergehen? Ein bisschen Minen erforschen und schlägeln? Soll ich in der Nacht durch die Gegend laufen und dort schlägeln? Oder das Insel dort unten machen wir sicher einmal noch fertig. Das auf jeden Fall. Und ich gehe jetzt mal pennen, der Regen deprimiert mich. So. Gut. Eben, und dann habe ich noch jenste andere Spiele hergeschrieben, wo euch, dort ist ein geiles Skelett, das ich mir anschaue, wo euch vielleicht interessiert, vielleicht auch nicht, ich will es auf jeden Fall Let's Playen. Und nein, ah, du bist nur am, nein, es sieht wirklich anders aus. Komm ins Wasser, komm ins Wasser. Warte mal her, zoomen. Wow, der Zoom! Mindestens 3,5. 3,5 was? Ich weiß auch nicht. Nein, ja. Du bist geiles Wasser. Ich find dich cool. Es sieht noch geil aus, ne? Ja, egal. Eben viele coole neue Spiele, die ich da... Und ich hoffe... Ah, natürlich. Ich habe jetzt dann Ferien. Leute, vom... Ja, ist eigentlich egal wann. Auf jeden Fall so bald. Genau in dieser Woche, wo Skyrim rauskommt. Ich hoffe, es läuft auf meinem Laptop. Er ist jetzt gleich auch ein Jahr alt und... Ihr wisst, wie das ist mit diesen PCs. Heute gekauft, morgen ist er schon wieder ein altes Teil. Also, unglaublich beschränkt. Ja, auf jeden Fall. Ich gehe jetzt mal einfach in eine Höhle. Gehen wir uns mal eine Höhle suchen und dann labere ich dort noch ein bisschen weiter. Ein bisschen Sachen suchen. Habe ich zu essen? Ja. Melonen gehen viel zu schnell weg. Jetzt würde ich gerne Hühnchen holen. Ja, was ist mit meinen 100'000 Hühnchen passiert? Ja, der Creeper, wisst ihr noch? Ach, Halleluja. Jetzt würde ich gerne Hühnchen holen, aber ich habe nicht mehr so viel und das scheisst mich ein bisschen an. Was soll ich essen? Und naja, schlimme Probleme habe ich da. Ganz schlimm. Hungersnot im Exodusland. So, und du bist weiss, du bist da aussen, du gibst Fleisch. Ist nochmal eins da aussen. Eins Chicken nehme ich nicht mit, man, ich brauche jetzt eins, um überhaupt mal satt zu werden. Ja, ist nicht besonders... Yeah, Geld! I'm rich, ich habe einen Euro, ich habe einen Euro. Ah ja, das habe ich eigentlich auch. Wieso Euros zur Hölle? Green Ray, hä? Ich will Schweizer Franken, ein 5 lieber will ich. Wow, Tastensperre. Nein, aber lässt sich das machen? Wäre hure geil, weißt du, und wirklich, ich mache alles auf Schweizerdeutsch extra und so. Und wäre hure geil, wenn es Schweizer Franken so ein 5 lieber wäre. Wahrscheinlich sind dann die Details ungenau. He? Aber ein Euro ist halt einfach, ja, ist halt ein Euro. Hast man Euro, Hartz IV. Nein, ich bin ja kein deutscher Hasser oder so. Ein bisschen Vorurteil habe ich schon, so gegen ihre Arroganz, weil ich es aber auch selber erlebt habe. Ich mache da keine Propaganda, es sind viele coole. Ich arbeite mit einer zusammen, die ist voll cool, also gibt keine coolere Schweizer. Egal, lassen wir das Thema doch. Ich habe Geld. Sehr viel Geld. Was habe ich wollen? Hühner schlachten. Und dann weiter. So. Kebabhühner. Ja, ich weiss, Kebab ist Rind. Nein, Mann, Kebab ist Schwein. Da hat's Geld, da hat's Geld. Und ein Zombie kriecht mir ins Ohr. So, in dieser Folge haben wir noch genau gar nichts gemacht. Es tut mir auch leid, aber ich kann die Infos auch mal loswerden. Es kommen dann noch mehr. Es kommt dann noch mehr, es schwirrt mir noch einiges im Kopf rum. So, was machst du da drin? Zum Glück kann ich die Sperren errichtet. He? Und ja, eben Pressure Plates. Oh, falsche Richtung. Pressure Plates. Ich habe es auch schon gemacht. In der ersten Welt und seitdem nie mehr. Sie nerven mich so. Und du machst einen falschen Schritt und die Tür geht vor deiner Nase zu. Ach, nein, hör auf. Da drehe ich mich lieber um. Aha. So, Hühnerbrätle. Gut. Ah, Gold. Ja, was weißt du? Was will ich alles mit dem Golde? Ich weiß was. I'm rich, bitch. Hu, obszöne Sprache. Oh nein. Jetzt sehe ich endlich mal noch Block of Gold. Man. So, jetzt haben wir das Gold sinnvoll investiert. Und dass alle Leute sehen, dass ich reich bin, stelle ich mir da einfach Gold her. Und es ist ganz egal, wie das aussieht. Es ist einfach Gold. Weißt du, was ich meine? Diamantblöcke wäre auch cool. So, das ist mein Gold, meine Goldbarre, weißt du, man, Fort Knox, das ist perfekt geschützt von mir. Ich bin besser als Chuck Norris, also, psch, weißt du, was ich meine? Gut. Umspinnereien während dem Kebab machen. Poulet Pepito, New Point, Poulet Pepito, Egal. Gut. In eine Höhle. Gehen wir in eine Höhle. Ich hoffe, ich finde in diesem Part noch eine und sonst ist es egal. So ein Info-Part gsi. Und ja. Ich freue mich natürlich immer noch über Comments, es ist voll geil, ich freue mich. Es sind mittlerweile, als ich das letzte Mal geschaut habe, 56 Abonnenten gewesen. Es ist, ja, die Schulklasse wird grösser, gell, Andi? Oh nein, ja doch, ich habe es dabei. Das ist auch noch für den, das ist der Rio de Janeiro. Oh nein, ja, es ist Super Dario oder so. Ich denke immer an Rio de Janeiro halt, weißt du. Und ja, ich will da für ihn so eine Wand machen mit Wolle. Keine Ahnung, er hat mal gesagt, es sieht geil aus und ja, ich mach's mal für ihn. Ah, Essen habe ich wollen, hä? Njam, njam, njam. Ja, iss mir halt nochmal eins. Njam, njam, njam. Nein, jetzt bin ich genau nicht satt. Iss ich halt noch gesunde Melonen, das ist voll blöd, Mann. Wer will schon gesunde Sachen essen? Hä? Oh. Ja, da geht's nie weiter, leider. Hä? Ja, das ist blöd. Ich hätte Lust, dort auch noch ein bisschen Lava abzuleeren, irgendwie. Nein. So, sinnlose Sachen geschwafelt und ich habe jetzt so viel geredet, ich weiss die Hälfte nicht, was ich gesagt habe. Und ich bin voll uncool. Geht zu deinem Freund Wasser. Da, Freunde vereinen euch. Gut. Ah, jetzt bin ich, glaub ich, sogar auf dem Rückweg noch. He? Also Rückweg. Von dort, wo wir gekommen sind. Ursprünglich. Oder? Ah. Der Berg, eben den habe ich, glaub, schon genug erkundet, aber der Eingang interessiert mich jetzt gleich noch. Ja, im nächsten Part sind dann noch ein paar mehr Infos, aber nichts Wichtiges. Das Wichtigste habe ich jetzt gesagt. Eben, und schaut nochmal auf dieser Seite vom Greenray X5, ich tue es da in die Comments. Meine Ente sagt, es ist Zeit. Da bin ich doch schon gewesen, hä? Ein bisschen Gras, Sand holen. Schaut dort auf seine Seite, wenn ihr die gleichen Texture Packs wollt. Und vielleicht macht er auf Anfrage auch noch etwas anderes. Ich weiss nicht, er hat mir gesagt, er macht die Sachen gern. Aber eben, wenn er dann 50 Sachen am Tag muss machen, ist es wahrscheinlich auch nicht mehr so cool. Also, wenn es etwas Wichtiges ist, macht er es sicher für euch. Also, so wichtig, dass ihr grad müsst brüllen, wenn ihr es nicht habt und so. Klar. Aber der Part ist schon fertig, ich laufe immer wieder sinnlos rum. Peace! Bis zum nächsten Mal. Ein Zombie.